Merci, Herr Präsident. Diskussionen rund um Pan-Gesetz haben an den letzten knapp 20 Jahren schon mehr wie enker Chamber noch die Öffentlichkeit beschäftigt. Und das hat doch seinen Grund, weil Frohe rund um Arbeitszeit und Arbeitsorganisation schon immer zentral waren für die Leute, die von ihrem Einkommen, von ihrem Salär leben. Seit der Mitte vom 19. Jahrhundert steht die Forderung einer Reduktion von der Arbeitszeit neben der Lohnfrage am Zentrum von der Revendikationen von der Arbeiterbewegung. Dabei waren Überlegungen zu Gesundheit und Sicherheit genauso wichtig wie das übergeordnete emanzipatorische Ziel, nämlich die Zeit, die Salarié an einem Lien de Subordination zu seinem Employer steht, für die Zeit zu begrenzen und zu enkadrieren. Die Organisation von der Arbeit ist also ein Schlüsselelement für ein dezent Leben überhaupt zu ermöglichen. Am 20. Jahrhundert sind durch soziale gewerkschaftliche Auseinandersetzungen des Forderungen löserlos zu geltendem Recht gehen. Begrenzung von der Wochenarbeitszeit auf sukzessiv 56, 52, 40, 44 Stunden waren Etappen an dem Prozess. Alle Reduktion von der Arbeitszeit als dürfen auch zu Recht als soziale Fortschritt betrachtet gehen, wobei all von denen Etappen, die man haut als selbstverständlich betrachten, wie die Aufschafe von der Kammerarbeit zum Beispiel, die Vertreter vom Kapital, Zeter am Mordio geschaut haben, dass die Ökonomie zusammenbrechen kann und dass als Ökonomie nämlich kompetitiv genug wird. Das könnte einem alles ziemlich bekannt, und leider aktuell für, weil effektiv die Essenz von der Auseinandersetzung zwischen Kapital und Arbeit auch haut nach dieselbe ist. Die letzte große Etappe von Arbeitszeitreduzierung hier im Land, also entretemps über 40 Jahre hier und geht auf die Jahr 1970 zurück, wo die Kader geschaffen wurde, für die sukzessive Reduzierung von der Wochenarbeitszeit auf 40 Stunden anzulegen. Am Rapport von der demolischen Sozialkommission steht als Paukenschlag direkt auf der ersten Seite, vers 1985, also die Zeit gedauert auf 15 Jahren, l'homme ne travaillera pas plus que 30 heures par semaine, 40 semaines par an, 35 années durant toute sa vie. Den demolische Rapporter hat eine wesentliche Reduzierung von der Lebensarbeitszeit für eine relativ nahe Zukunft an Aussicht gestellt. Den demolische Rapporteur war kein anderen wie der Jean Spautz. Das Zukunftsperspektiv war basiert auf den zu erwartenden Produktivitätsgewinner. Auch schon damals die Phänomene wie Robotisierung und Digitalisierung vorausgesehen. Phänomene, mit denen wir heute leben, und die Arbeitsprozesse hier unheimlich rationalisiert haben. 1970 hat die Chamber kein Jeremy Rifkin gebraucht, für den von der Arbeit vorauszusehen und sie zu verbannen mit einer fortschrittlichen Perspektive für die Menschen. Man kennen auch die Geschichte. Zwischen damals an Haut leiht Männer eine wesentlich andere Produktivitätsentwicklung. Zwischen damals an Haut leiht für allem eine andere politische Willen und andere politische Kräfteverhältnisse an unserer Gesellschaft. Zwischen damals an Haut leihe 40 Jahre Neoliberalismus, die alle Aspirationen auf gesellschaftlichen und sozialen Fortschritt unter dem Mantra von der verallgemeinerten Konkurrenz von Schiedverengem mit Schiedverengem begrüben hat. Und das war auch der Kontext, an dem 1999 das erste Pan-Gesetz votiert wurde, wo eine wesentliche Flexibilisierung von der Arbeitszeit zum Inhalt hat, nämlich das Absetzen vom Referenzkader von der 40-Stunden-Woche auf den Monat. Aber wie ihr nun seht, war das Pan-Gesetz ein Plan d'action en faveur de l'emploi, also als Instrument für die Beschäftigung gegen den Chômage ugedurcht gehen. Rauskommen ist eine einseitige Flexibilisierung zu Ungunsten von den Salarien. Und ob die Chômage par rapport zu 99 gesunken sind, bleibt auch eine Frage zu stellen. Verschiedene Bestimmungen von den aus der Pan-Gesetzgebung wären ugelöst als eine Sort Krisepolitik, ein Instrument, das sollte auf die Krise vom Arbeitsmarkt reagieren. Pan-Gesetze wären dadurch zeitlich begrenzt, für eben den temporären Charakter von der Flexibilisierung, die des Salarien auferlegt wird, zu unterstreichen. Bei der Analyse vom Projekt, die wir hier leihen haben, muss ich dürfen manchmal paar Sachen für uns sich halten. Erstens,
Es geht auch hier nicht oder ganz wenig Bekämpfung vom Chômage. Es gehen hier der Übergangs- und Ausnahmenbestimmungen, die eine Reaktion auf eine Krise sollte sein, für allemal festgeschrieben, das heißt, den temporären Charakter geht weggeholt, mit Mesuren, die das Gesetz proposiert gehen, festgeschrieben. Und drittens gibt ein Maximum of Flexibilität an Gesetz geschrieben, den europäischen Kader ermöglicht, nämlich eine Referenzperiode von bis zu 4 Monaten. Besonders die zwei letzten Elemente haben die Alarmglocken lausgelost. Minerval hat das Konzept vom Arbeitsminister auf den ersten Blick durchaus interessant geklungen. Wenn die Referenzperiode, so heißt es, verlängert wird, da gibt es auch zusätzliche Congé für die Beschäftigten. Im Prinzip oder eine Philosophie, die mehr prinzipiell als Zustimmung können gehen. Bei mir genauer Lektüre muss ich aber feststellen, dass das ganz gut nicht so evident ist. Angefangen bei der Rechnung selber. Mehr Congé für mehr Flexibilität. Den Minister ist nicht mitgehen, und noch am Exposé des Motivs, als es ausdrücklich vorgerechnet gehen, dass an den zwei Bedingungen eine Entreprise bei dem neuen Modell gagnant kann sein, wenn sie die Referenzperiode auf 2, 3 oder 4 Monate ausdehnt. Der These, dass ausgerechnet gehen, was eine Entreprise gewinnen kann und nicht ausbezahlen von Überstunden, was die Möglichkeiten von der Referenzperiode benutzt. Und jetzt stellt ihr fest, die Möglichkeit gibt nicht. Es gibt die Möglichkeiten, dass die Entreprise gewinnt. Das heißt, dass sie en rapport zu Haut Männer Überstunden urrechnen muss. Natürlich ist die Entreprise nicht gezwungen, die Referenzperiode auszuweiten, was sie merkt, dass es für sie nichts bringt. Aber überall da, wo es Gewinner gehen, die Männer Überstunden urrechnen müssen, da gehen doch Verlierer. In dem Fall der Salarié, die Männer Überstunden zu gut tut. So gut, wenn in die Stunden, die beikriegt, über die Congés, die ich beirechnet. Und ohne dürfen aber Männer müssen zu schaffen. Und das ist eng von den Hauptkritikpunkten von uns umgesetzt. Der Patron verliert nie. Bei dieser unilateralen Decision, die hinhält, der Salarié kann aber verlieren, so gut Matzingen, Surplus ou Congé. Zweitens sind an unseren ausgeschlossen von dieser Regelung Kollektivvertrag, was auch nachvollziehbar ist, weil Sozialpartner sich gegenseitig auf ein Modell ähneln. Ausgeschlossen sind aber auch die Leute, die an einem Betrieb schaffen, die heute schon ein Horairmobil haben. Wohlverstanden, Periode de Referenz, also Flexibilisierung, kann ausgedehnt gehen, mit entsteht an denen Fällen kein Recht auf zusätzlich Congés. Für die betroffenen Salarien, was wohl besonders am Dienstleistungssektor der Fall ist, als das mit Sicherheit zumindest kein Fortschritt. Drittens, könnte das hier, dass entgegen dem, was den unhöhlen Kind, es nicht die verlängerte Referenzperiode ist, die Recht auf den mehr Congé abmischt, mit dem Plan d'Organisation du Travail. An dem kann sich justement nicht nehmen den Horaire mobil substituieren, mit dem POT selber kann Ursache von Auseinandersetzungen sein, der POT kann ungefasst gehen, er kann an der Limit suspendiert gehen, ja sogar zu gewerkschaftlichen Aktionen feiern. Das heißt, es ist durchaus denkbar, dass den mit Situationen konfrontiert ist, wo ein POT vorgestellt ist, mit alle Konsequenzen, die drin hängen, minerval gilt Referenzperiode. Herr Präsident, wir haben gemerkt, dass die anfängliche Entrüstung von den Patronatsvertretern sich entretemps an ganz überschaubaren Grenzen hält. Aber Menge pour cause, weil sie können effektiv eventuell von den neuen Mechanismen profitieren. Aber wenn sie das nicht machen, brauchen sie so nicht zu applizieren. Es ist also nicht an unseren eine Win-Win-Situation, sondern eine One-Winner-for-Sure-Situation. Und es geben sich schon noch eine Frage stellen, was Konsequenzen sie für die Leute, die mehr wie ich Arbeitsvertrag müssen, haben. Was bedeutet die dort Flexibilisierung, die Herausforderung von der Flexibilisierung für sie? Können die überhaupt noch mehr flexibel sein? Aber so am meisten fällt das schon auf Leute, die am Niedriglohnsektor beschäftigt sind. Herr Präsident, wir können das Gesetz an der Dota-Form nicht mittragen,
weil nicht punktuelle Fortschritte, die jedoch gehen, ein transitorische Krisensystem zu allgemeiner Regel gibt, aber weil Gegeleistungen eine paar Stunden frei, Tjoa, a keinem Verhältnis zur Opportunität für die Betrieber steht, aber weil dann noch nicht auf der Höhe ist, für eine wirkliche Verbesserung von der Lebensqualität der Beschäftigten zu befördern. Wir haben an der Kommission, an das schon ein paar Mal geklungen, aufgrund von dem ministeriellen Text Proposen entwickelt, die man der Kommission durchgelöst haben, an die auch dort zum Wort gestaltet gehen. Wir haben besonders mit den 6 Amendementen, die wir auch Heinenker wollen an Diskussion heranbringen, an die ich dann Heimatarchiv offiziell deposieren, Amendementen, wo wir mengen, dass es auf der Grundlage, die der Minister präsentiert hat, Sachen mehr klar mischt, an Kids dazu beitragen, dass es einen wirklichen sozialen Fortschritt für die Leute wird. Merci. Très bien. Merci, Herr Präsident. Très bien. Diskussionen rund um PAN-Gesetz haben an den letzten knapp 20 Jahren schon mehr wie Enker Chamber noch die Öffentlichkeit beschäftigt. Und das hat doch seinen Grund, weil früher rund um Arbeitszeit und Arbeitsorganisation schon immer zentral waren für die Leute, die von ihrem Einkommen, von ihrem Salär leben. Zter damit vom 19. Jahrhundert steht Forderung einer Reduktion von der Arbeitszeit neben der Lohnfrau am Zentrum von der Revendikationen von der Arbeiterbewegung. Dabei waren Evaluierungen zu Gesundheit und Sicherheit genauso wichtig wie das übergeordnete emanzipatorische Ziel, nämlich die Zeit, die Salarié an einem Lien de Subordination zu seinem Employer steht, für die Zeit zu begrenzen und zu enkadrieren. Die Organisation von der Arbeit ist also ein Schlüsselelement für ein dezent Leben überhaupt zu ermöglichen. Am 20. Jahrhundert sind durch soziale gewerkschaftliche Auseinandersetzungen des Forderungen löst zu geltendem Recht gehen. Begrenzung von der Wochenarbeitszeit auf sukzessiv 56, 52, 40 Stunden waren Etappen an dem Prozess. Alle Reduktion von der Arbeitszeit dürfen auch zu Recht als soziale Fortschritt betrachtet gehen, wobei all von denen Etappen, die man haut als selbstverständlich betrachten, wie Doofschafe von der Kannerarbeit zum Beispiel, die Vertreter vom Kapital, Zeter am Mordio geschaut haben, dass die Ökonomie zusammenbrechen kann und dass als Ökonomie nämlich kompetitiv genug wird. Das könnte einem alles ziemlich bekannt, aber leider aktuell für, weil effektiv die Essenz von der Auseinandersetzung zwischen Kapital und Arbeit auch haut noch dieselbe ist. Die letzte große Etappe von Arbeitszeitreduzierung hier am Land, als entretemps über 40 Jahre hier und geht auf die Jahr 1970 zurück, wo die Kader geschaffen gouf, für die sukzessive Reduzierung von der Wochenarbeitszeit auf 40 Stunden anzulegen. Am Rapport von der demolischen Sozialkommission steht als Paukenschlag direkt auf der ersten Seite, wer 1985, also die Zeit gedauert auf 15 Jahre, l'homme ne travaillera pas plus que 30 heures par semaine, 40 semaines par an, 35 années durant toute sa vie. Den demolische Rapporter hat eine wesentliche Reduzierung von der Lebensarbeitszeit für eine relativ nahe Zukunft an Aussicht gestellt. Den demolische Rapporter war kein anderen wie der Jean Spautz. Das Zukunftsperspektiv war basiert auf den zu erwartenden Produktivitätsgewinner. Auch schon damals die Phänomene wie Robotisierung und Digitalisierung vorausgesehen. Phänomene, mit denen wir heute leben, an die Arbeitsprozesse hier unheimlich rationalisiert haben. 1970 hat die Chamber kein Jeremy Rifkin gebraucht, für den von der Arbeit vorauszusehen und sie zu verbannen mit einer fortschrittlichen Perspektive für die Menschen. Man kennen ein Wort Geschichte. Zwischen damals an Haut leiht Männer eng wesentlich einer Produktivitätsentwicklung. Zwischen damals an Haut leiht für allem eine andere politische Willen und andere politische Kräfteverhältnisse an unserer Gesellschaft. Zwischen damals an Haut leihe 40 Jahre Neoliberalismus, die alle Aspirationen auf gesellschaftlichen und sozialen Fortschritt unter dem Mantra von der verallgemeinerter Konkurrenz von Schidverengem mit Schidverengem begrüven.
huet. An dëst war auch der Kontext, an dem 1999 der erste PAN-Gesetz votiert gouf, wo eng wesentlich Flexibilisierung von der Arbeitszeit zum Inhalt hat, nämlich Drsetzen vom Referenzkader von der 4-Stunden-Woche op e Mond. A wie de Nummer seht, wird PAN-Gesetz ein Plan d'action en faveur de l'emploi, also als Instrument für die Beschäftigung agent den Chômage ugedurcht gehen. Rauskommen als eng eeseitig Flexibilisierung zu Ungunsten von den Salarien. Und ob Chômage-Stoen par rapport zu 99 gesunken sind, bleibt da auch froh zu stellen. Verschiedene Bestimmungen von den aus der PAN-Gesetzgebung wären ugelöst als eine Art Krisepolitik, ein Instrument, das sollte auf die Krise vom Arbeitsmarkt reagieren. PAN-Gesetze wären dadurch zeitlich begrenzt, für eben den temporären Charakter von der Flexibilisierung, die des Salarien auferlegt wird, zu unterstreichen. Bei der Analyse vom Projekt, die wir hier vorlegen haben, muss ich dürfen manchmal paar Sachen für uns sich halten. Erstens, es geht auch hier nicht oder ganz wenig Bekämpfung vom Chômage. Es geht hier mit der Übergangs- und Ausnahmenbestimmungen, die eine Reaktion auf eine Krise sollte sein, für allemal festgeschrieben, das heißt, den temporären Charakter geht weggeholt, mit Mesuren, die das Gesetz proposiert gehen, festgeschrieben. Und drittens gibt ein Maximum of Flexibilität an das Gesetz geschrieben, den europäischen Kader ermöglicht, nämlich eine Referenzperiode von bis zu 4 Monaten. Besonders die zwei letzten Elemente haben die Alarmglocken laut gelost. Minerval huet Konzept vom Arbeitsminister op den nächsten Blick durchaus interessant geklungen. Wann die Referenzperiode, so hecht het, verlängert wird, da gibt es auch zusätzliche Congé für die Beschäftigten. Im Prinzip oder eine Philosophie, die mehr prinzipiell als Zustimmung können gehen. Bei mir genauer Lektüre muss ich aber feststellen, dass das ganz gut nicht so evident ist. Angefangen bei der Rechnung selber. Mehr Congé für mehr Flexibilität. Den Minister ist nicht mitgehen, und noch am Exposé des Motivs, also ausdrücklich vorgerechnet gehen, dass an den notwendigen Bedingungen eine Entreprise bei dem neuen Modell gagnant kann sein, wenn sie die Referenzperiode auf 2, 3 oder 4 Monate ausdehnt. Der These, dass ausgerechnet gehen, was eine Entreprise gewinnen kann und nicht ausbezahlen von Überstunden, was die Möglichkeiten von der Referenzperiode benutzt. Und jetzt stellt ihr fest, die Möglichkeit gibt es. Es gibt die Möglichkeiten, dass die Entreprise gewinnt. Das heißt, dass sie en rapport zu Haut Männer Überstunden urrechnen muss. Natürlich ist die Entreprise nicht gezwungen, die Referenzperiode auszuweiten, was sie merkt, dass es für sie nichts bringt. Aber überall da, wo es Gewinner gehen, die Männer Überstunden urrechnen müssen, da gehen doch Verlierer. In dem Fall der Salarié, die Männer Überstunden zu gut tut. So gut, wenn in die Stunden, die beikriegt, über die Congés, die ich beirechnet. Und ohne dürfen aber Männer müssen zu schaffen. Und das ist ein von den Hauptkritikpunkten von uns umgesetzt. Der Patron verliert nie. Bei dieser unilateralen Decision, die hinhält, der Salarié kann aber verlieren, so gut Matzingen, Surplus ou Congé. Zweitens sind an unseren ausgeschlossen von dieser Regelung Kollektivvertrag, was auch nachvollziehbar ist, weil Sozialpartner sich gegenseitig auf ein Modell ähneln. Ausgeschlossen sind aber auch die Leute, die an einem Betrieb schaffen, die heute schon ein Horairmobil haben. Wohlverstanden, Periode de Referenz, also Flexibilisierung, kann ausgedehnt gehen, mit entsteht an denen Fällen kein Recht auf zusätzlich Congés. Für die betroffenen Salarien, was wohl besonders am Dienstleistungssektor der Fall ist, aus der mit Sicherheit zumindest kein Fortschritt. Drittens, könnte das hier, dass entgegen dem, was den unholen kind, es nicht die verlängerte Referenzperiode ist, die Recht auf den mehr Congé abmischt, mit dem Plan d'Organisation du Travail. An dem kann sich justement nicht nehmen den Horaire mobil substituieren, mit der POT selber kann Ursache von Auseinandersetzungen sein, der POT kann ungefasst gehen, er kann à la limite suspendiert gehen, ja sogar zu gewerkschaftlichen Aktionen führen. Das heißt, das
durchaus denkbar, dass den mit Situationen konfrontiert ist, wo POT a vorgestalt ass mat alle Konsequenzen, die drun henken, Menavel gilt Referenzperiod. Herr Präsident, mir gemerkt, dat die anfänglich Entrüstung vun de Patronatsvertreter sech entretemps a ganz iwwerschaubaren Grenzen hält. Aber Menge Pourcause, weil sie können effektiv eventuell vun denen neue Mechanismen profitieren. Aber wenn sie dat net machen, brauchen sie so net zu applizieren. Et ist also net an eisen eng Win-Win-Situation, me eng One-Winner-for-Sure-Situation. Und es geben sich schon noch einer Frage stellen, was Konsequenzen sie für die Leute, die mehr wie ich Arbeitsvertrag müssen, haben. Was bedeutet die dort Flexibilisierung, die Herausforderung von der Flexibilisierung für sie? Können die überhaupt noch mehr flexibel sein? Aber am meisten fällt das schon auf Leute, die am Niedriglohnsektor beschäftigt sind. Herr Präsident, wir können das Gesetz an der doter Form nicht mitdrohen, weil nicht punktuelle Fortschritte, die jedoch gehen, ein transitorisches Krisensystem zu allgemeiner Regel gibt, aber weil Gegenleistungen pro Stunde frei, Jahr, a keinem Verhältnis zur Opportunität für die Betrieber steht, aber weil er dann noch nicht auf der Höhe ist, für eine wirkliche Verbesserung von der Lebensqualität der Beschäftigten zu befördern. Wir haben an der Kommission, an das schon Pomolo geklungen, aufgrund von dem ministeriellen Text Proposen entwickelt, die man der Kommission durchgelöst haben, an die auch dort zum Wort gestaltet gehen. Wir haben besonders mit den 6 Amendementen, die wir Heinenker wollen, an Diskussion heranbringen, an die ich erst an Heimatarchiv offiziell deposieren, Amendementen, wo wir mengen, dass es auf der Grundlage, die der Minister präsentiert hat, Sachen mehr klar mischt, an Kiens dazu beitragen, dass es einen wirklichen sozialen Fortschritt für die Leute wird. Merci.